Papa, können wir heute zelten gehen? Oh ja, das ist eine gute Idee. Ich packe schon mal den Picknickkorb. Du hast aber leckere Sachen eingepackt. Oh, das wird ein prima Ausflug. Brumm, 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 brumm. Hier ist ein schöner Platz zum Zelten. Gut, dass wir ein automatisches Zelt haben, das sich von alleine aufbaut. Komm, Emma, es ist schon dunkel. Lass uns schlafen gehen. Okay, gute Nacht, Papa. Gute Nacht, Emma. Guten Morgen, Emma. Hast du gut geschlafen? Ja, prima, Papa. Ich gehe schon mal angeln. Kannst du das Feuerholz sammeln? Okay, mache ich, Papa. Da, die, da, die. Da ist ein Stöckchen. Und da ist noch eins. Gut. Ach, Hilfe! Oh nein! Weg mit dir, du Fisch! Ah, was ist das? Hilfe! Komm mit! Ah, ha, ha, du kriegst du nicht mit dir. Warte! Oh nein! Ah, ha, ha, ha! Du entkastest mir nicht! Hilfe! Ich gehe nicht mit dir mit. Hilfe! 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 Ha, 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 ha! Warte! Das kriegst du zurück. Ha, ja! Ha, ja! Aua, Plätze! Du kommst mit in meine Burg! Mann, Mann, Mann! Hallo, ist hier noch jemand? Das sind ja Türen. Ich versuche mal eine aufzumachen. Nein, geht nicht. Die auch nicht. Hier ist ja noch eine. Ah, Spinnen! Ah! Hilfe! Hört mich denn keiner! Ich bin gerettet! Eine Insel! Oh nein! Oh nein! Ich bin hier raus! Oh nein! Geschafft! Jetzt schnell weg hier! Oh, geschafft! Was machst du denn hier ganz alleine im Wald? Ich bin holzholen gegangen. Da hat mich ein Monstermensch in diese Burg eingesperrt. Und ich musste gegen ein Seeungeheuer kämpfen. Zum Glück habe ich geschafft, es zu besiegen. Und jetzt bin ich hier. Kannst du mir bitte helfen, zurück zum Zelt zu kommen? Ja, na klar. Steig auf! Hör, Bella! Wo ist Emma bloß? Oh, Emma, du bist doch noch aufgetaucht. Wo warst du? Was ist passiert? Ich habe mir Sorgen um dich gemacht. Das ist eine lange Geschichte. Das erzähle ich dir morgen. Zuerst gehen wir schlafen. Gute Nacht, Emma. Gute Nacht, Papa. Woah, Herr ist Graf. Gute Nacht, Papa. Vielen Dank.